Untertitelung im Auftrag des ZDF für funk, 2017 Was ist? Es ist nichts. Wie viel Spaß du hattest, Cloud. Gab es ein schönes Feuerwerk? So viel Leid an jenem Tag und alles nur deinetwegen. Ist das, was du fühlst, überhaupt echt? Hör auf, dir was vorzumachen, Cloud. Hör auf! Oh! Jesse! Jessie… Sie war euch eine treue Freundin. Und doch hast du keine Träne vergossen. Severos. Verzweiflung, Empörung, Schuldgefühle, Reue… Von all dem verstehst du rein gar nichts. Denn du bist meine willenlose Marionette. Zephyros. Geh! Sehr schön. So ist es gut. Füll dein leeres Herz mit Zorn und mit Wut. Lass sie aufludern und deine Trauer verbrennen. So wie ich es an jenem Tag tat, glaubt. Ich bin… anders als Zephyros. Das wissen wir, Cloud. Gehen wir. Gehen wir.